Reise, go, go, suche Feuer. Suche, suche Feuer. Scheiße. Scheiße. Ich bin, glaube, schon im Stream, aber ist noch nicht gestartet. So. Ja, Office grinnt ja so ein bisschen im Struggle, oder? Hast schon Zuschauer? Hey, Hä? Officer Green Jay, bitte melden. Hallo, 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 Officer hallo. Green Jay, bitte melden. Ja, Sie Officer, werden zum hallo, aktiven Dienst hallo, hallo, da, herbeigesucht. ja, Meldung da, hallo, Officer Green, hallo, Jay Green da, hallo, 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 ja, grüezi Super, wohl. endlich verwünschen wir Sie, hä? Ja, grüezi wohl, hallo, wie geht's denn Ja, so? Hallo, oder? Ja, so, ja, ich melde mich, ich bin bereit da für den Krieg. Gut, wir ziehen los, Also so. dann tut man zuerst mal seinen Vorgesetzten anständig Oh, begrüßen. tut mir leid, ja, meld mich zum Dienst, Captain Smoker, so, Verbindung Super, zum super. Hauptquartier steht. So, wir haben da eine wichtige Mission, die reingekommen ist. Und es gibt leider nur einen für den Fall. Sie wissen das, Sie kennen das. Und der heißt Jawohl, Officer jawohl. Green Jay. Okay. Officer Jay Green ist am Start. So, gut, dann, Heute ist irgendeine Epidemie ausgebrochen von, ja, durchgeknallten Leuten und die müssen halt abgeknallt werden. Aha, so ist das. Okay, ja, super. Dann, ich probiere mein Bestes geben, aber Sie wissen, ich bin eigentlich Pilot. Also, da so, bewaffnet sind wir. So, und, ist das euer Ernst? Ihr gebt mir keine Munition. Das, ja, scheiße. Ah Dann tun ja, wir das ist einfach im so, Vertrag. als wären wir bewaffnet. Oh, hoppla. Tut mir leid, das ist ja im Vertrag gestanden. Habe ich Ihnen vergessen noch mitzuteilen, dass Sie das selber organisieren müssten. Da Oh. unsere Lager im Moment gerade recht leer sind. Ja. Also, ja, wir wünschen Ihnen nochmal viel Glück und hoffen, dass die Mission ein Erfolg wird. Ja, ich bedanke mich, oder? Da, ja, ich hoffe, da kommt irgendwie gut. Was Nehmen soll ich Sie machen? notfalls Ihr Jagdmesser mit. Ja. Ich nehme mein Jagdmesser mit, ja, auf jeden Fall. Wo haben wir denn das? Haben Sie noch ein paar Granaten auf Lager? Da, ich habe mein Jagdmesser gefunden. So, das Jagdmesser ist auspackt. Gut, wir rennen. Vorrücken! Los! Los, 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 los! Die Stellung ist in unseren Händen. So, Wir haben den taktischen So, dann Vorteil. bin bei der unterbreche ich mal den Stellung, bin bei der Stellung, Hauptquartier, ich bin bei der Stellung, bin am Einnehmen. Ui! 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 Was sind ihr denn Führige? Brandflasche bereit. Ui! Ich habe, glaube, ein bisschen Mist gebaut. Aber ich, irgendwie geht's mir trotzdem gut und ich bin noch da, aber ich check's nicht, was sind denn das für Leute? Wieso schreien die mich an und wieso rennen die alle in mein Schwert rein? Was stimmt denn nicht mit denen? Ich kann mir denen helfen. Neu gruppieren. Neue Stellung. Der Ausrücken. Hauptquartier! Zündet alles ab. Hauptquartier! Bitte! Bitte melden! Hauptquartier! Die lassen mich einfach allein. Hauptquartier, Captain Schmoker, sind Sie da? Die Stellung Ja, ey, hallo, was ist denn da los? Warum machen die das? Warum wollen die mich alle umbringen? Wer sind die und warum sind die alle so hässlich? Hält die Stellung. Das ist eben das Ziel von Ihrer Mission. Sie müssen das ausfindig machen. Weil eben, es ist irgendeine Epidemie ausgebrochen und alle Feindliche drehen durch. Aufklärungsmaschinen Was in ist der jetzt Luft. Aufklärung passiert? in der Luft. Und Sie müssen ausfindig machen, wieso. Bin Wieso ich genau gestorben? jetzt? Wieso einfach so? Es hat keine Vorwarnung gegeben, keine Vorepidemie, kein Ausbruch, Aufklärungsmaschine nichts. sucht nach Zielen. Der Und Feind auf hält einmal die drehen Stellung. alle durch. Ach so? Auch, Da hat's aber gell, ja noch Menschen. Ah! Ja, aber denen können sie auch nicht vertrauen, genau. Haben sie ganz genau richtig gehandelt. Ich Ja hab das gut, grad- ich habe jetzt einfach gedacht, so, also, wenn mir da jetzt, wenn ich würde im Flugzeug hocken, oder, dann wäre das so, dass ich da, wenn mir da ein unbekanntes Flugzeug einfach in der Schlacht entgegenkommt, dann schiesse ich drauf, oder? Voll, weil sonst hätten sie schon längstens eine Mitteilung ja bekommen, dass das nicht zum Abschiessen bestätigt. Ja. Okay, ja, das ist doch schon mal etwas so. Ich meine, ich will Das ist natürlich ja keine Meldung durch. Sie die Missionen schicken, sie stellen keine Fragen, sie sehen etwas und schiessen ab. Ja, also, ja, ich würde sagen, wir rennen einfach nochmal rein, oder? Ich wird komischerweise immer gehauen und dann kommt da wie so ein Flashback und dann stehe ich plötzlich wieder hin am Schiff. Aber wir nehmen das einfach, wie es ist, oder? Ich fühle mich so irgendwie sicherer. Position der Stellung bestätigt! So, und oh, Ficker. Ich meine, ja, jetzt habe ich wieder so einen komischen Flashback gehabt. Ich glaube, das ist nicht so eine tolle Idee mit dem da Schwertli und so. Ich glaube, ich suche mir da mal von irgendjemandem da. Oh, da liegt einer. So, komm, nehmen wir die. Ja, Niemand hat sowieso. gesehen, dass ich eine Waffe in der Hand habe. Verteidigt Wenn So. sie während der Mission Munition und andere Waffen finden, ey. Dass sie Dann ja darf ich keine- das schon nehmen. Das Ja, darf ja. ich nehmen, das darf ich nehmen. Okay, super. Ich hab gedacht, das gehört jemandem oder so. Das weiss man nicht. Officer J. Green ist ein korrekter. Stellung gesichert! Die Aufklärung sucht nach Oh, Ziel! also das sind ja ganz grusige, aber es macht nichts, wenn ich da bei denen stehe und so. Ich komme jetzt kein Herpes über oder so. Nee. Sucht nach Ziel! Eben, das ist alles Bestandteil von der Mission. Sie müssen alles ausfindig machen. Wir wissen rein gar nichts. Darum haben wir sie losgeschickt. Okay, also ich gebe mal eine Meldung ans Hauptquartier durch, was da so abgeht. Es hat da ganz viel Herpes-Infizierte, die haben überall Herpes im Gesicht und so und an der Hand und alles. Und irgendwie, glaube ich, Lepra-Krank sind's noch dazu. Und dann, also es spinnen alle komplett, es hat noch andere Menschen da und die schiessen auf uns und wir wollen doch da eigentlich nur unsere Mission erfüllen und die wollen uns da ja hindern und dann schiessen sie auf einen und dann, also ich habe schon ein paar Mal gemeint, jetzt bin ich tot, jetzt haben sie mich verwünscht, aber da, Moment bitte, vorrücken! Neue Stellung! Ich will da keinen Feind sehen! So, gut, bin wieder an einem sicheren Ort, so, aber da, aber dann schiessen sie auf einem und dann, anstatt dass man stirbt, dann kommt man so wie komisches Dings über, so, man sieht nur noch schwarz und dann kommt plötzlich so ein Backflash und dann sieht man plötzlich so die Sicht von dem, der auf einen geschossen hat, oder? Und was soll man da dazu noch gross sagen? Das ist einfach nur komisch. Und direkt nachdem man gesehen hat, wie man da eben eigentlich vermeintlich gestorben ist, dann macht's plötzlich Puff und man steht wieder am Anfang. Und dann muss man wieder reinrennen und also ich bin schon wieder umgekehrt. Ich sehe jetzt da die Sicht von dem, der auf mich geschossen hat. Jetzt gerade da renne ich und bumm, tot. Aber er ist auch tot und jetzt stehe ich plötzlich wieder da hinten am Schiff. Was soll das? Schon wieder? Ja, das wissen wir auch nicht. Das ist jetzt wirklich sehr strub. Ja. Hauptquartier. Da passieren ganz komische Sachen. Also ich wäre froh, wenn ich nicht mehr allzu lang müsste da bleiben, wenn wir bald würden abgeholt werden. Wie sieht's aus? Hauptquartier? Ja, ich weiss nicht, ich glaub, das dauert noch in 1 Minute 20 ungefähr könnten wir sie abholen. Dann ist 1 der Minute 20? Ich denke, das schaffen wir gut. Wir Da müssen sie stehen wir einfach los. Ja. Ja. Der Jawohl. Feind hält die Stellung. Weil ich glaube, wenn sie weiterhin sterben und wieder am gleichen Ort wiederbeleben, das kann nicht gut sein. Ja. Ich denke auch nicht. Ich habe schon ziemliche Gedächtnislücken bekommen durch das. Ich glaube, Nein, das wir ist brauchen nicht so. euch. Stellung eingenommen. Verteidigt sie. Super, ich danke für das Kompliment. Die Weil Stellung ich wird glaube, überrannt. wir müssen sie dann nächstes Mal, Bringt sobald das sie sich Team bereit. Erholt haben, gerade nochmal auf die Mission schicken, weil ja, wir brauchen Antworten. Und es kommt kein anderer in Frage, leider. Ich bitte Sie, mich auf eine andere Mission zu schicken. Sie wissen genau, ich bin Pilot. Ich bin nicht ein Elite-Soldat oder so. Ich bin Pilot. Doch, sie sind beides. Eben, sie können zielen, schiessen, reagieren. Aufklärung in der Luft. Darum bin ich nur Offizier ersten Grades. Ich bin auch erst im zweiten Jahr, also hey, ja. Der Feind Ja, hat einen schweren aber Verlust. Einen Durchgreifen. Aufstieg erreicht, das keiner von ihnen erreicht hat. Uäh, also da, jetzt springen die Viecher schon aus dem Schiffsboden raus. Ja, wir sind in einer halben Minute sind wir da. Der Feind hält die Stellung. Machen Sie sich bereit. Das beruhigt mich sehr. Ich danke. Männer! Männer, da bleiben, nicht mehr zu weit vorrennen. Sie kommen uns bald holen. Bleibt doch da, wo gehen ihr hin? Nein, alle zusammen bleiben, alle zusammen rücken. Alle Männer! Alle zum Front vom Schiff. Die Soldaten kann man ja überhaupt nicht brauchen. Schon klar geht da alles an Arsch. Hure Siech noch Stellung einmal. gesichert. Gut Aber gekämpft. gewonnen haben Das wir, war ein gewonnen haben wir. wichtiger Tag. So hat das müssen sein. So, Ja, aber irgendwie haben wir euch nicht können abholen, weil wir nicht am Front vom Schiff waren. Also ich kann jetzt da irgendwie wieder so ein komischer, ich sehe wieder, wie Leute verschossen werden. Ich glaube, ich bin irgendwie schnell ohnmächtig geworden oder ich habe eine Hirnverschütterung oder so. Ja, im Helikopter hat es ein paar behandelte Ärzte, die werden das mal schnell anschauen, bis sie in HQ angekommen sind. Ja, okay, ja, das ist super, das ist sehr beruhigend so. Also ja, ich hoffe, dass Aber wir es da. hat zwei andere Crewmitglieder, die gerade ein bisschen schlimmer betroffen sind, darum haben die im Moment Vorrang. Ah, die haben Vorrang. Also ja, nein, ist okay, natürlich. Also wenn es den Brüdern schlecht geht. Sie können kommunizieren, darum. Ja, nein, ich sterbe auch nicht gerade. Also ist okay, da Soldaten Jay am Start, ich meine Piloten Jay am Start, so. So, also, dann würde ich da doch mal sagen, ich mach da jetzt mal so, da, so. Ja, eigentlich will ich ja da Haben Sie sich mal. schon bereits erholt für die nächste Mission? Habe ich das gerade richtig verstanden? Ja, jein. Ja, diesmal dürfen Sie entscheiden, auf welche Mission Sie gehen wollen. Das finde ich lieb. Super, das ist tipptopp. Dankeschön. Dafür müssen Sie dann auf die nächste wieder dorthin, um nochmal Informationen zu sammeln. Haben Sie sich dafür gerade bereits erklärt? Ja, also, ich bin mir da nicht so ganz sicher, ob das jetzt so ein fairer Deal ist da. Also, ich weiß jetzt nicht so ganz. Digga, ich finde da den Dings nicht. Ja, okay, dann in der übernächsten Mission. Das heisst, Sie haben zwei freie Auswahl und dann müssen Sie nochmal dorthin. Ja, super, das finde ich aber lieb. Dankeschön. Cool. Weil Das eben, ist wir brauchen super. Informationen und der einzige Pilotensoldat, der in Frage kommt, wären Sie. Ah, tipptopp, danke. Ja, super, dann gehe ich doch da. Green Jay. Ja, dann gehe ich doch da gerade mal in den Luftkampf, oder? So, jetzt machen wir da richtig Pilot, so. Der muss richtig auflitzen, so dass wir da richtig können. Das ist mein. So. Okay, So, gut. also ich hoffe, ich höre keinen Missionszwischenbericht, da das ja Ihr Fachgebiet ist. Natürlich, natürlich. Jetzt Hören werden wir die Nazis Sie. abgeschlachtet. Für die USA! Nehmen Sie Kontakt auf für Ihren Missionsbericht. Natürlich. Was? Ich soll mit einem Also- Bericht reden? Nein, sie müssen ihren Missionsbericht abgeben am Schluss von der Mission. Missionsbericht abgeben. So, also das heißt, jetzt wird die Funkstille eingeleitet. Genau. Das ist doch. Jetzt passiert das schon wieder. Jetzt habe ich gemeint, ich bin tot und dann das da. Boah, ey. Legen das Zeug, what the fuck? Da ist gerade einer einfach in der Luft stehen geblieben. Also was ist denn da los, ey? Also ich verstehe es nicht. Und wieso sehe ich eigentlich mein Flugzeug von hinten? Wieso hocke ich nicht im Cockpit? Ja? Ui, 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 ui. Alter Leute, ey, wie. Oh. Das finde ich nicht okay. Das finde ich nicht okay. Boah, Alter. Also das finde ich echt nicht okay. Was ist das für ein Hurenseich? Da schiesst man auf einen, oder? Und da trifft man gar nicht. Da trifft man nicht. Dann machen wir da halt Kamikaze. So, komm, wir fliegen jetzt da volle Pulle in die rein, oder? Verschossen. Sicher wie den Luftraum. Da Hauptquartier. Officer 4. Offizier in Gefahr. Offizier baut Scheiße. Ah, han verwünscht, der Hund. Ich han ihn verwünscht. Hauptquartier, wir haben da leichte Verbindungsprobleme. Hauptquartier. Ja. Hauptquartier. Sind wir da, sind wir da? Hauptquartier, verstehen Sie mich? Hauptquartier. Hauptquartier, wir haben den Sieg davon getragen. Hauptquartier. Sich an diesen Sieg erinnern. Super, super. Super. Hauptquartier, Verbindung steht wieder. Super. Yeah. Ja. Eben, wir wären froh gewesen, eben, wenn sie keine neuen Flüger zerschrotten würden, aber das ist ja gerade der Fall gewesen, Hammer. Ich meine, dort unten so viele Flüger rumstehen, gehe ich davon aus, dass ich die darf benutzen und dass ich so viel von denen darf kaputt machen, wie ich will. Also, ich meine, ein bisschen Spass muss man ja auch haben, oder? Ich kann doch nicht alles Ganze so ernst nehmen. Immerhin einen Abschuss habe ich doch gemacht, also das sind die vier Flüger schon wert gewesen, würde ich sagen. Ja, nicht ganz, nicht ganz. Da, Ja, also sind wir jetzt da mal nicht so pingelig, oder? Hauptquartier. Captain Schmoker, jetzt mal von Soldat zu Soldat. Man weiss doch, dass da nicht immer alles gut läuft bei einer Mission, oder? Ja, aber eben, wir müssen sagen, dass seit der letzten Mission bei ihnen gerade irgendwie gar nicht mehr viel läuft. Weil Ja, normalerweise machen sie einen Flüger futsch für 4 Kills und das haben wir sofort bemerkt, darum haben wir uns auch gemeldet. Bevor die Mission zu Ende war. Sie beobachtet mich. Ja, sie steht im Auge, sie sind unser bester Soldat. Pilotensoldat. Also. Okay. Big Brother is watching you, hä? Wäre ja blöd, wenn sie einfach so auf einmal dahin wären. Ja, das natürlich schon, natürlich, verstehe ich natürlich schon. Aber es ist jetzt also halt auch so, dass man da so halt dass ich da halt ein bisschen so meine Probleme habe, so da mit diesen komischen Soldaten da und mit der komischen neuen Situation, wo ich jetzt drin bin. Also ich kenne das nicht. Ich meine, ich mache mich jetzt natürlich da mal schnell parat, so, hey, also, dass man da auch richtig kann reinkriegen, oder? So machen wir das. So. Und Hoffen wir so. diesmal bleiben die Flüger ein bisschen intakt. Parat. Ah, oh, so, ich brenne, hoppla. Ich glaub ja, bei diesem Flugzeug hat's Oi. irgendwie eine Fehlfunktion. gehabt, da, wo das Lenkrad nicht gegangen ist. Und bei dem auch. Lenkung ist kaputt. Ja, ich merk's. Darf ich bitte mal ein normales Flugzeug haben? Das wäre mir lieb. Ja, das ist eines von der besten, die sie haben. Ja, super, danke. Also reissen sie sich ein bisschen zusammen. Ja, also, es tut mir leid, aber da schiessen ganz viele Leute auf mich und die können mich irgendwie die ganze Zeit im Bild halten. Ich verstehe das nicht. Ja, also es ist gerade ein bisschen voll. Wenn wir sehen, ja, der Gegner hat auch recht aufgerüstet auf neue Modelle. Ja, also ich weiss nicht, was da unser Gegner da für Flugzeug benutzt, aber es kann da nicht so gut mit. Ah, jetzt, wir haben eine Meldung bekommen, Bestätigung voll. Das sind auch alles so Leute, die durchgedreht sind. Das sind unsere eigenen Leute, die auf sie schiessen. Das sind unsere Leute, wieso schiessen unsere Leute auf mich? Die Epidemie ist bereits bis dahin gekommen. Jetzt Luft. Jetzt müssen sie sich wirklich in den Griff nehmen und wir brauchen Antworten. Wieso, was ist da los? Bin ich das nicht gewöhnt mit dieser Steuerung da, das. Oh, okay. Oh, gut. Wieso passiert da nichts? Es will nicht ziehen, rauf, gehen runter, irgendwas. Feindliche Flak! Wir haben die Lufthoheit verloren! Es tut mir leid. Das hätte nicht sollen passieren. Ja, auf der PS3 ist das viel besser gelaufen mit der Games, weil das hast du können machen mit dem Control. Ja, jetzt ist mal gegangen da, so, hey, alles. Zurück zum Kampf, Vater. Hure sich! Oh, brauche Verstärkung, das geht da nicht. Ich meine, ich kann da Verstärkung, aber die können nicht. Ich brauche bessere Verstärkung. Sie sind Verstärkung. Ah, ich bin Verstärkung, ja, so eine hure Scheisse. Wir haben gar keine andere Wahl, eben. Sie wissen nicht, sie kriegen nur Missionen, Wir brauchen ein neues Flugzeug. die wirklich am Limit sind. Können Sie bitte ein neues Flugzeug haben, Hauptquartier? Dankeschön. Super. Flaksalven abgefeuert! Zielen auf feindliche Flieger! Nein! Der hure Scheissdreck überhitzt aber auch immer im falschen Moment. Was soll denn der Scheiß? So, haben einen verwünscht. Hauptquartier, Meldung. Super, Einer super. weniger. Ja, sind glaube ich nur für mich. Ziehen Sie es durch. Mission Hauptquartier, ist brauche einen neuen Flüger. Hauptquartier. Wir haben einen verwünscht, aber ich brauche einen neuen Flüger. Tut mir leid. Okay, akzeptabel, akzeptabel. Nein, wir haben gemerkt, das ist nicht mehr die Mission aufgeht. Feindliche Flak! Wir haben die Aber, Lufthoheit verloren! hä? Wir wissen nicht, was los ist, aber das sind zu viele. Hauptquartier, ich verstehe es nicht. Ich glaube, wir haben bei der ersten Mission ein paar Infizierte mitgebracht, die sich wieder fragen. Hauptquartier, Entschuldigung, ich nehme nochmal einen Flüger. Hauptquartier, Entschuldigung, ich brauche nochmal einen Flüger. Ja, mit den neuen Massnahmen und Situationen würde ich mal sagen, es spielt keine Rolle mehr, wie viele Flüge es sind. Hauptsache, sie schliessen die Mission ab. Ja, super, okay, tipptopp, gut. Dann, ich nehme nochmal einen Wir haben die Flüger. Gefahr von der Situation einberechnet und wirklich, ja, sind froh, Super. dass sie die erste Flugmission auch überlebt haben. Tipptopp, wir haben leider den Kampf Macht verloren, weiter so, es dann tut werdet mir ihr alle an leid. die Ortsfront Wir haben die versetzt! Daten komplett falsch eingeschätzt, aber jetzt haben wir gemerkt, Ah, okay, ja. Also, gut. Ich muss mich jetzt nicht mehr rechtfertigen, ist das gut? Hauptquartier, Captain Schmoker. Ja, Hallo. bleiben Sie dran und Triple-Verstärkung ist nochmal unterwegs. Verstärkung unterwegs, super. Sie kriegen etwa nochmal 20 verstärkte Flüger dazu. Ja, gut, das ist super, Dankeschön. Prima, prima. Aber Ja, wir wollen sehr. Resultate sehen, hä? Ja, ich habe drei Leute umgebracht. Es sind ja nur 13 Flüger gewesen, die ich dafür geschrottet habe. Aber was, nur drei? Ich habe irgendwie viel mehr im Kopf gehabt, dass explodiert sind. Ja, nein, irgendwie nicht. Also, ich glaube, ich gehe nochmal da in die Übungssimulation. Nein, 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 die Mission hat Vorrang. Aber ich muss doch gehen üben. Ja, Übungen auf dem Schlachtfeld ist das Beste. Ja, gut, dann gehen wir da halt nochmal los, oder? Gehen wir da mal rein. Und am besten gerade Hardcore-Modus, dann. Ja, das gibt's nicht da. Schade, schade. Ja, jetzt habe ich da aber immer noch mein Feuerzeug nicht gefunden. Ja, da habe ich es jetzt. Super. Okay, ja, gut, dann tun wir es Tut mir wieder auf leid, unsere Funkstation hat kurz irgendwie. Ja, ist sie mal wieder kaputt gegangen, oder? Das kann passieren. Also ich habe Nein, gehört, nein, da der neue wissen Sie, Techniker wir ist sind nicht nicht am gerade Stand. Strom auf aller Fälle und eben der Saft ist einfach ausgegangen. Also ist der Saft ausgegangen. Dann schickt mal die Mädels weg. So. Ja, super los da. Hey, hallo! Hallo! Ich sehe noch nicht mal, was ich da für Waffen zur Verfügung habe. Die Stellung ist in feindlichen Händen. Vorrücken und Position einnehmen. Okay, habe ich verstanden, aber muss da zuerst mal schauen, wie ich klarkomme. Stellung. So, gut, dann vorrücken. Neue Stellung ausrücken. Kommt aus der Deckung. Die Stellung ist in feindlichen Händen. So. Vorrücken und Position einnehmen. Von Verbündeten. Ich glaube, da zwei bestätigte Kills haben. Stellung in den Händen von Verbündeten. Ups, hoppla, da bin Die ich. Stellung ist in feindlichen Nicht passiert, Händen. scheinbar, alles Vorrücken und gut, Position einnehmen. Komische Die Sache, aber Aufklärung ist sucht okay, nach ist okay, Ziel. langsam Sichert gewöhnt man und sich dran, verteidigt die langsam Stellung. gewöhnt man sich dran. Ist da Stellung nicht alles gesichert. ganz so echt, wie es scheint, hä? Die Stellung wird überrannt. Brauchen Verstärkung. Also. So, aufpassen. Habe ich das jetzt richtig verstanden? Ich bin da in einer Die Stellung ist in Simulation. Feindeshand. Jein, es ist so Neue eine Stellung. Ich Erinnerung will da von keinen Feind sehen. Die Stellung ist ein in anderer feindlichen Soldat. Händen. Ich Vorrücken habe mir und noch Position gedacht, irgendwie einnehmen. sind die Waffen da leicht altmodisch. Also, da ist Wir haben die meine Führung verloren. Barretta da schon ein Die bisschen Stellung wird moderner. überrannt. Also. Brauchen Verstärkung. Das ist eben das Ding, das ist ein uraltes Video, das aufgenommen wurde, Wir sind im ist und Vorteil. von der Regierung Sichert und geteilt worden verteidigt die ist. Stellung. Weil ja, eben, Wir brauchen irgendwie Verstärkung. haben sie das Gefühl, dass schon damals die Epidemie losgebrochen ist. Feindlichen Flammenwerfer gesichtet. Okay, aber kann ich nicht Aufklärungsflieger irgendwie entdeckt. da jetzt die hure Scheisspistole, die ich dort drin habe, da wechseln zu meiner Barretta, die ich da habe? Geht das nicht? Kann ich das Leider nicht. täuschen? Sie spielen eben nur eine Erinnerung nachher. Ja, so ein hure Scheissdreck. Und Feindliche das Aufklärungsflieger ist zum, entdeckt. falls möglicherweise uns allen helfen, bereits Hinweise zu finden. Wieso Jawohl. ist die Epidemie ausgebrochen? Feindlicher Flammenwerfer Wieso auf sind dem die Leute einfach Schlachtfeld. durchgedreht und haben sich gegenseitig bekämpft? Jawohl, Neue Stellung. okay, Ich will ich da suche keinen mal Feind nach sehen. Hinweis. Da liegen verbrochene Flaschen rum, ist das ein Hinweis? Für die... Die Stellung ist in Und Feindeshand. denken Sie dran, eben, Computers hat es zwar schon gegeben, aber Daten sind wahrscheinlich nicht digital, sondern eher aufgeschrieben worden. Jawohl, da steht etwas. Für die Hai und unten der Triumph des Wie... Sichert und verteidigt die Stellung. Wissen Könnte das etwas Stellung in mit den der Händen von Heilung zu tun Verbündeten. haben? Die Stellung ist in Für die Feindeshand. Infizierten. Denken wir, wir sind da etwas auf Feindlicher dem Weg, oder? Aufklärungsflieger entdeckt. Denken Sie eher nicht? Komisch, ja. Dokumente liegen keine. Okay. Sichert und verteidigt die Stellung. Leck mir Feindlicher doch einmal. Flammenwerfer auf dem Schlachtfeld. Feindlicher Ich meine, Aufklärungsflieger ist nichts entdeckt. Passiert, alles gut, ich bin noch da. Neue Stellung. Ausrücken. Das ist eine sehr intensive Machen Sie sich keine Simulation. Sorge, in dieser Erinnerung, sie kommen immer wieder. Die Stellung ist Ja, dem es Feind ist Sie, merke dass sie auch an einem anderen Standort wieder auftauchen. Aber ich bin immer wieder da, bis ich es richtig spiele. Genau, weil der Soldat ist ja nicht gestorben. Er ist damals retour gekommen und dann haben sie die Erinnerung Feindlicher Flammenwerfer auf dem Schlachtfeld. Nicht quillen lassen. absperren. Ja, so, jetzt habe ich das verstanden. So, nehmen wir das mal ein bisschen näher zum Maul, oder, dass man mich besser hört. Sagen wir es besser gesagt, eben, er hat sich freigestellt für das Wissen, für die Hilfe von der kompletten Menschheit, weil er hat gewusst, dass das Stellung abgeriegelt. ausbrechen könnte. Ah so, Schlimmste. Dann haben die also sein Gehirn gegessen. Nein, sein Gehirn existiert noch. Das Ach ist so. irgendwie im Behälter und genau von dort haben sie im Moment eben all die Erinnerungen. Ja, Neue jawohl. Stellung. Ausrücken. Sie sind mit Also dem wird das Gerät- Gehirn angezapft. Genau, das Das Gerät- heisst, ihr habt irgendetwas in das Gehirn hineingesteckt. Das nennt man einen klassischen Hirnfick. Das ist er, der das Gerät Hä? Er hilft ihnen, aber mehr kann er nicht, weil er erinnert sich irgendwie nicht dran, aber er weiß, dass es irgendwo da drin versteckt ist. Jawohl. Irgendwo da Stellung drin gesichert. ist die Lösung. Sie Er weiß aber auch nicht ganz, in welcher Erinnerung das es Sichert und ist. verteidigt die Stellung. Das ist seine. Das ist alles er. Ja, aber ich meine, das ist ja jetzt schon wieder eine andere. Es sind ja immer ganz andere Erinnerungen an ganz verschiedenen Orten und zu ganz verschiedenen Zeiten. Warum? Ja, eben, aber in dem Fall sind das tatsächlich mehrere Neue Stellung. Erinnerungen so, Ausrücken. Genau. Sie aber können von der auch gleichen Person. Laufen, wo nicht unbedingt durchgelaufen ist. Jawohl. Die Stellung ist in feindlichen Händen. Er hat alles Die erkundet Aufklärung und gehabt, Position aber- einnehmen. Die Erinnerung Ja. ist sehr komplex. Oh, konzentrieren Sie sich auf die Mission. Die Erklärung kann ich Ihnen nach der Mission bringen. Jawohl. Okay, ist gut, hab verstanden. Schnell heben und weitermachen. Also leider haben wir noch nichts gefunden da. Ist gestanden Niederlage. Was ist jetzt das wieder? Das ist enttäuschend. Das ist ein Teil, den ich nicht gesehen habe in der Erinnerung. Nein, es ist einfach eben ja die Kapazität vom Hirn mit. Ich kann Ihnen das bis jetzt nicht können erklären, darum. Sie sind live mit seinem Hirn verbunden. Jawohl. Und dass Sie jetzt so viele Fragen gestellt haben und so viel nachgedacht haben, hat das möglicherweise sein ganzes Hirnsystem überlastet. Jawohl. Ja, jawohl, ja. Sein Hirn ist sehr alt, eben. Ja, sein Gehirn, ja, das ist alt, ja, jawohl. Ja, sehr alt, ja. Hat wahrscheinlich ein bisschen Demenz, ja. Ja, wesentlich. Darum kommen die verwirrenden Erinnerungen dazwischen. Ja, okay, ich habe verstanden. Genau. Okay, Und eben, super. er ist nie gestorben, darum spawnen sie einfach irgendwo, Ja, okay, wo er okay. mal gewesen. Oder? Ja. Ja, okay, ja, super. Okay. Ja gut, dann gehe ich da doch mal schauen, da, so, wie es da aussieht. So, mit der nächsten Erinnerung gehen wir dort mal ein bisschen reinforschen. Ja, jetzt haben sie ja schon zwei freie Missionen gewählt. Jetzt müssen sie wieder an dem Ort go Informationen sammeln. Jawohl. Ja gut, nein, also eine habe ich ja nicht können wählen. Das haben sie ja gesagt, die Mission hat schon Vorrang. Also da, eine habe ich noch frei. Das lasse ich mir dann nicht nehmen. So haben wir nicht gewettet. Ah, das mit dem Flüger und am Land ist eine nicht gewesen. Das war eine gewesen, jawohl. Sind Sie sich sicher? Also das jetzt gerade vorher ist ja Teil von ihrer Mission gewesen. Das habe nicht ich gewählt. Okay, voll. Nein, ich hab Das am gedacht, Land. ist Der das Flüger, der bin ich gewesen. Jawohl. Jawohl, ja. Ja, okay, ja, dann haben Sie noch eine Wahl. Und nachher dann wieder neue Informationen über den neuen Stand von der Epidemie. Ja, also ich bin jetzt auf einer Epidemie-Mission. Und eben, ja, stimmt, ja, mit den Flügern haben sich auch schon ausgemacht. Ja, genau. Stellung. Auf die Erinnerungsmission geschickt worden, stimmt. Der Stellung bestätigt. Jawohl. Absolut, ja. Oi. Eben, sehen Sie, ja, im Hauptquartier werden wir langsam auch schon Die verrückt. Stellung ist im Im Feindesland. Hauptquartier herrscht ja reines Chaos, wie das aussieht. Captain Schmolker, ich verstehe, wenn Sie ja keine Zeit hätten und da das mit dem Hauptquartier zuerst mal noch müssen regeln. Aber ich wäre froh, wenn ich mich da gleich kann melden kann, wenn Sie auf Empfang bleiben. Absolut. Super, ich danke. Feindliche Aufklärungsflieger Tipptopp. entdeckt. Die Stellung Gut, Offizier wird angegriffen. Offizier hat sich können verteidigen, Offizier ist tot. Verdammt, ich bin plötzlich wieder da. So ein hure Chaos da. Nein, Spaß. Ich hoffe einfach, das Mikro aus nicht so. So, Stellung abgeriegelt. Hauptquartier. Ich habe gehört, es hat da Meldungen gegeben Position der wo könnten hilfreich sein. So da im Postfach YouTube. Für mich, glaube ich. Könnten Sie mir die vielleicht mal nennen, die Meldungen? Sichert und verteidigt die Stellung. Nein, kann ich eigentlich gerade nicht, aber Die Stellung wird überrannt. Ist okay, wenn Sie beschäftigt sind, dann warten wir noch. Nein, eben, das Hauptquartier hat immer irgendwie die Möglichkeiten. Hauptquartier hat die Möglichkeit, das ist super. Ich bedanke mich beim Hauptquartier. Die Aufklärung und Position einnehmen. Sichert und verteidigt die Stellung. Ich sehe nichts. Ui, ui. Nein. Die Nachricht ist schon gekommen, eben, so knapp bevor du gestreamt hast. Ah, okay. Die Stellung ist Wo in ich auch schon drin Feindeshand. war, da, eben, was angekündigt war für 17 Uhr. Ja, jawohl. Position der Stellung bestätigt. Der Lutscher Robin. Die Stellung ist in Feindeshand. Aha. Moin. Das ist keine hilfreiche Nachricht gewesen. Ich Ja, bin das ist schon wieder so. gestorben. Sichert und verteidigt die Stellung. Ja, eben, wegen der Epidemie können wir ihnen leider nicht helfen. Da. Ja, so ein Scheissdreck. Stellung gesichert. Okay, dann machen wir da aber weiter. Dann schauen wir da, dass wir da irgendwelche Informationen finden. Aber da hat es ein Schild. Notize, tres Passers will be prostituiert. Notice, trespassers will be prosecuted. Genau, prostituiert. Die Stellung ist in Also, feindlichen Händen. wenn ich jetzt da weiterlaufen würde, würde ich zu einer Prostituierten werden. Das machen wir nicht. Nein, eigentlich exekutiert. Feindlichen Flammenwerfer gesichtet. Also In Deckung. exekutiert. Nein, dort ist gestanden prostituiert. Du wirst gefoltert, zum Infos bekommen und dann Flammenwerfer gesichtet. Ich hab's gemerkt, ich bin verbrannt worden. Präsekutiert, ja. Und eben Stellung in den einfach Händen Englisch. von Verbündeten. Weil execute ist execute, das ist, ja. Oder nein, Ja, aber- die Presse. Du, also hallo, was sind denn das für Gegner? Die essen mir eindeutig ein bisschen zu viel Metall. Hey. Das finde ich nicht so lustig. Die Stellung ist in feindlichen Händen. Vorrücken und Position einnehmen. Stellung abgeriegelt. Die So. Stellung ist in Feindeshand. So, also einen haben wir verwünscht da. Dieselsprengsatz. Zwei haben wir verwünscht. Super, kurzer Prozess gemacht. Stellung abgeriegelt. Tipptopp. Oi, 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 da hat's ganz viel. Neue Stellung. Herpes-Infizierte. Ich will da keinen Feind sehen. Das ist jetzt gerade nicht so gelaufen, wie ich will haben. Was haben wir da? Achtung, Molotow. Ei, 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 ich brenne. Au, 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 au. Das ist jetzt... Neuer Versuch. Stellung Ich brenne, immer brenne ich. Warum brenne ich immer? Die Stellung ist in feindlichen Händen. So. Vorrücken und Position einnehmen. Okay, ja, jawohl. Aufklärung aktiv. Vorrücken. Wir haben ein Auge am Himmel. So. So, hallo, ja, hallo, hallo. Hallo? Hauptquartier, Meldung, ich sehe keinen Gegner. Neue Stellung. Ich will da keinen Feind sehen. Hauptquartier. Hauptquartier. Captain Smoker, Hauptquartier. Bitte, lass mich nicht allein. Hallo. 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 Sichert und Ist da verteidigt die irgendjemand? Stellung. Hallo. Ja, Hauptquartier. Hauptquartier, super, Hauptquartier. Hör Sie, hallo, Hauptquartier. Tut Hab mir mich leid. allein gelassen gefühlt. Ich brauche jemanden, der mich knuddelt. Die Stellung Ja, ist in passt. Feindeshand. Okay, Captain Smoker geht sich nicht. What the fuck, wie ist denn der gestorben? Feindlicher Aufklärungsflieger entdeckt. Sichert und verteidigt die Stellung. Hauptquartier. Ich fühle mich immer noch nicht knuddelt. Verbündeten. Egal, was ist passiert? Erzählen Sie. Ja, da war einer gsi, wo da so, der ist vor mir einfach am Rumschweben gsi, nachdem ich ihn umgebracht habe. So einen kleinen Moment. Position der Ja, was? Stellung bestätigt. Ja, Stellung ist in Hauptquartier. Feindeshand. Das ist kein Witz. Es gibt jetzt auch noch schwebende Leute. Hat das auch mit der Infektion zu tun? Ja, ehrlich gesagt, ja. Nein, so eine Nachricht haben wir schon lange eigentlich bekommen gehabt. Aha. Das ist, glaube ich, eben ein Problem vom Sichert und Multiverse. verteidigt die Stellung. Eben, sie haben ja selber gesagt, dass sie ab und zu auch in normalen Missionen, sie sterben, aber werden einfach wieder zurück. Sie kommen am gleichen Punkt retour. Stellung Jawohl. gesichert. Und ich glaube, Feindlicher und Aufklärungsflieger viele entdeckt. Feindlicher Flammenwerfer auf dem Schlachtfeld. glauben, dass das Die Stellung möglich ist in dass das feindlichen eben Händen. wegen dem Vorrücken kommt, und Position das ist einnehmen. eben der Kadaver von einer Feindlicher Person, die Flammenwerfer genau auf dem wieder Schlachtfeld. einfach zurückgekommen ist. Ah, jawohl. Ist wieder. Jawohl, ja, das habe ich natürlich verstanden, so. Ja, Wir haben noch nie eine echte, richtige Video Aufklärung in der oder Position der Stellung bekommen bestätigt. von einem Live-Geschehen von dieser Person direkt. Jawohl, Die okay, Stellung ja, ist in jawohl. Feindeshand. Also, man sieht immer entweder den Kadaver, der schwebt, Die oder Stellung wird die Person, überrannt. Braucht Verstärkung. Sichert und verteidigt die Stellung. die Die Stellung Videoübertragung ist in gesehen, dass das Feindeshand. zweimal Feindlicher aufgenommen wird. Aufklärungsflieger entdeckt. Jawohl. wird Ah, überrannt. so, ja, Braucht jetzt habe Verstärkung. ich es verstanden. Super, danke, Hauptquartier. Also ich habe es natürlich schon vorher verstanden gehabt, aber jawohl, das hat meine Vermutungen bestätigt. Das haben wir ja mehrmals jedem Soldat mitgeteilt, oder? Jawohl, natürlich. Und ich habe es natürlich mehrmals verstanden. Oh, jawohl. Nein, das Die ist das Stellung wird Phänomen, das überrannt. schon seit Brauchen sehr langem. Verstärkung. Jawohl, also wie es aussieht, haben wir wieder gar nichts gefunden. Ich finde das nicht so toll. Immerhin habe ich einen heldenhaften Einsatz gemacht, Bomb, oder? Super. Und auf eine Leiche geschossen. Für den Erfolg. Für den Erfolg. Jawohl. Genau, das würde ich auch so sagen. Sieg, ich meine, Sieg den Alliierten. Nieder mit den Achsenmächten. Ganz genau, so, Air Force. Nicht vergessen, wo ich stationiert bin. Ich hoffe, das kommt das Hauptquartier nicht mit über. Ist schon spät. Ja, sie haben nichts gehört, oder? Nein, aber, ja, aber, ja. Ah, sie wissen, sie müssen damals den Funk abstellen, sonst, ja. Ja, Moment, Okay, blöd, ja, jetzt gehört das Hauptquartier gar nicht mehr. Muss natürlich noch Live-Kamera an. Voll. So, Live-Kamera online. So, Live-Kamera online. Hauptquartier. Hauptquartier. Nein, cooler Trick, Officer. Cooler. Hauptquartier, ich bedanke mich. Ja. So, aber Ziege rauchen während dem Einsatz ist okay. Das weiß ich. Wir sind da nämlich cool, hey. So cool, so, dass wir das jetzt mal so machen, schon. Gut. Jetzt ziehen wir in die Schlacht. Jawohl. So. Okay, nein, komm, wir bleiben dabei, so machen wir das. Sehr gut. Und dann nehmen wir als Bewaffnung das mal, ja, nehmen wir ein Sturmgewehr, oder? So, super. Dass man da nicht die ganze Zeit in die Augen kommt, machen wir was auf die Seite über, oder? Stellung eingenommen! Verteidigt sie! Wir kontrollieren das Schlachtfeld! Oh. Der Feind hält die Stellung! So! Verdammt! Die Stellung wird überrannt! Brauchen Verstärkung! Brauchen Verstärkung! Ah, ups, das ist der falsche Knopf gewesen. Wir haben die Feuerhoheit verloren! Ja, also da rennen wieder überall Infizierte um ein Hauptquartier. Aber ich sehe wieder keinerlei Informationen dazu. Die Stellung wird überrannt! Ja, dann suchen Sie uns Die Stellung ist in Feindeshand! Natürlich, ich gebe mein bestes Hauptquartier. Neu gruppieren! Neue Stellung! Ausrücken! So. Sind da im Einsatz. Stellung eingenommen! Verteidigt sie! Feindliche Aufklärungsmaschinen in der Luft! Jetzt, aber da geht's nicht durch. Okay, dann gehen wir da nach rauf, gehen wir da oben mal schauen, liegt da etwas rum. Hauptquartier, da liegt ganz viele Handgranaten rum. Ist das ein Hinweis? Der Feind hält Ja, die sammeln Stellung! Sie das. Das können Sie Ich kann nicht, die sind glaube ich alles Blindgänger. Und möglicherweise ist das ein Stellung Hinweis, weil abgeriegelt. da andere Leute mal positioniert gewesen sind, wo das mal gebraucht haben. Der Feind hält die Okay, Stellung! da hat es eine Badwanne mit Blut, ist das auch ein Hinweis? Nehmen Sie eine Probe. Natürlich, Moment. So, wir nehmen da eine Blutprobe. Die Stellung wird überrannt! Brauchen Verstärkung! Möglicherweise, wer weiß. So, gut, Die ich habe Stellung wird Probe. überrannt! Brauchen Wir sind Verstärkung! ja jetzt Gesammelt. wieder in der Position der Stellung bestätigt! Erinnerungsmission, oder? Jawohl. So, gut, ich gehe da mal weiter, gehe ins nächste Haus, mal schauen, ob wir dort Stellung etwas eingenommen! finden. Verteidigt sie! Ah, da kann man glaube ich gar nicht rein. Feindlichen Hä? Flammenwerfer gesichtet! In Deckung! Okay, ja gut, dann gehen wir mal weiter schauen, ob wir da noch ein offenes Haus finden, oder? So, wo haben wir es denn? Kann man auch Der nicht Feind rein. hält die Stellung! Also, hure Sicht, da ist alles abgeschlossen. Ist er wahrscheinlich einfach nicht in die Häuser reingegangen, hä? Stellung abgeriegelt! Ja, gut möglich, absolut. Eben, Jawohl. überall, wo sie nicht können, hin, ist er auch nicht hin. Wir haben Jawohl, Rückenwind. okay. Kann nur eine Person, weil ja, es ist wieder die einzige, die überlebt hat. Ja, okay. So, Neue Stellung. also ich bin in will einem da keinen Haus. Feind sehen. Moment, ich sehe im Bericht gerade, das ist die gleiche Person wie vorher. Hoppla. Scheiße. Es ist die gleiche Quest eigentlich. Die gleiche Mission. Entschuldigen Sie, Hauptquartier, ich habe mich gerade voll geäschert. Der Feind hält die Stellung. So, also da hat es kaputte Panzer. Also wie es aussieht, haben sie da schon gewusst gehabt, was da kommen wird, und sind darauf vorbereitet gewesen, allerdings nicht genug gut. Ja. Ja, stellen Sie sich vor, sie sind damals nicht gut genug gerüstet gewesen und wir sind es heute auch nicht. Stellung gesichert! Jawohl! Der Feind hält die Stellung! Ich glaube, da ist gerade ein Feind durchgerannt. Ich probiere ihn mal zu verschiessen. Ich habe da, glaube ich, einen Fehler gemacht. Nein, da hat es einen Gegner, den er scheinbar auch verschossen hat. Super. Ja, genial, genial. Ich bin wieder auf dem richtigen Weg. Der Feind hält die Stellung! Nein, jetzt bin ich den falschen Weg gelaufen. So ein Hurenseich. Leck du mir. Hm. Okay. Wenn wir wieder dort hin zurückgehen. Aber ja, das Hauptquartier muss sagen, die sind irgendwie überall. Ja, jawohl. Okay. Das mal warten. Wir erleiden schwere Verluste! Ich frage mich wirklich, wie der Sicht sich das damals alles überlebt hat. Frage ich mich auch. So viel es gesehen hat. Die Stellung ist in unseren Händen. Feindliche Aufklärungsmaschinen in der Luft. Vielleicht eben eine Pussy, die einfach nur rumgerannt. Position der Stellung bestätigt. Aber alles gesehen hat, wie es rumballert. Ich bin mir nicht mehr sicher, in welche Richtung das wir gegangen sind. Wir haben den taktischen Das ist korrekt, das ist korrekt. In der Luft. Oder nicht? Da hat es wieder ganz viele Infizierte. Die Stellung ist in Feindeshand. Also wie es aussieht, hat der Typ schon vieles verwünscht, aber hat das trotzdem alles überlebt. Wir haben die Feuerhoheit verloren. Die Stellung ist in Feindeshand. Ja. Vor allem mit den Infizierten. Oh. Aufklärungsmaschine sucht nach Zielen. Da ist er in dem Fall nicht gewesen, wie das aussieht. Okay. Position der Stellung bestätigt. Stellung abgeriegelt. Wir haben Rückenwind. So, gut. Ich bin wieder auf dem richtigen Weg. Der Feind hält die Stellung! Wir erleiden schwere Verluste! Die Stellung ist in Feindeshand! Feuern und vorwärts! Oh, Hauptquartier. Wir haben da richtig verhindernde Störungen. Die Stellung ist in unseren Händen. Tut mir leid, das ist doch so. Ja. Alles gut, alles gut. Extrem Verhinderungsstörung. Du verstehst mich schon. Ja. Der Feind hält die Stellung. Yeah. So, Hauptquartier. Wir sind wieder on the road, oder? Keine Gnade den Infizierten. Keine Gnade. Stellung eingenommen. Verteidigt Stellung eingenommen. Wir verteidigen jetzt die Stellung. Nein, er hat die Stellung nicht verteidigt. Okay, verstanden. Gut, wir sind immer noch auf der Suche nach den Erinnerungen. Hm. Position der Stellung bestätigt. Okay, also die Stadt ist lang eingenommen gewesen von Nazis, so wie das aussieht da mit Verzierungen und so. Der Feind hält die Stellung. Okay. Oh, das ist nicht gut. Ich muss da raus. Hab verstanden. Die Stellung ist in Feindeshand. Yeah. Die Stellung wird überrannt. Brauchen Verstärkung. Stellung wird überrannt. Brauchen Verstärkung. Feindlicher Flammenwerfer auf dem Schlachtfeld. Feindliche Aufklärungsmaschinen in der Luft. Improvisierte Sprengladung bereit. Uäh. Weg, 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 weg. Also im Moment sind wir da gut dran, so. Position der Stellung bestätigt. Machen gerade nicht so viel Scheiße, wie es aussieht. Sind gerade die richtigen Entscheidungen am Treffen. Ich bin immer noch am Leben. Verteidigt sie! Da haben wir gerade einen gesehen, aber die Stellung wird überrannt, brauchen haben wir Verstärkung! nicht können verwischen so. Dann gehen wir mal weiter. So, okay. Ja, das ist doch super. Nein, nein, wir haben wieder keinen Hinweis gefunden jetzt. Gottverdammt nochmal. Ist wieder alles für nichts gewesen. Wieder alles für Katz Niederlage. Schon wieder. Schön, schöne Schrei da. Ja, super. So, ja, immerhin 10 haben wir verwünscht, oder? Und 13 Zombies. Ja, das ist doch grossartig. Einfach grossartig. Im Gegnerteam hat es einen gehabt, der die ganze Zeit Zombies gekillt hat. 70 Zombies. Läuft bei dir. Jawohl. Ja, okay, dann müssen wir weiter da irgendwelche Sachen herausfinden. Wo können wir denn da einen Hinweis finden? Ja, dann würde ich mal sagen, gehen wir da mal... Gehen wir mal schauen da. So, komm, ich mache jetzt nichts mit schauen. Ich mache jetzt da mal gemütlich Päuschen und gehe ein bisschen da üben, oder? Hauptquartier. Sind wir auf Empfang? Ja, ist da. Hauptquartier auf Empfang, tipptopp, grossartig. Super. So, ich habe mich da entschieden für die Herrschaft auf Shipment. Wer weiß, vielleicht findet man ja da irgendwie irgendwo irgendwas, oder? Müssten Sie jetzt nicht eigentlich auf unsere Hauptquest? Nein, hier bin ich ja vorher gerade dran. Nein, das ist wieder eine Erinnerung. Ja, was ist denn die Hauptquest, wenn nicht die Erinnerungen? Ja, die auf dem Boot da, die erste. Ah, das kann ich aber nicht, das kann ich nicht entscheiden, auf welche das ich komme. Ich kann nur entscheiden, was ich für eine Art von Erinnerung wähle. Der Feind erleidet schwere Verluste. Aber der Rest ist ja immer alles so zufällig. Wir nehmen B ein. Du, ihr seht sich ja gar nichts. Wir erobern Bertha. Voller Schuss, jawohl. Super gewesen. Oh, ich glaube, ich habe mich in der Erinnerung getäuscht. Ah nein, nein, ist okay, ist okay. Ich habe schon gedacht, jetzt bin ich plötzlich bei der Achsenmacht. Wir verlieren Cäsar. Der Feind kontrolliert B. So. Feindliche Bombe im Anflug. In Deckung. Wir nehmen B ein. Au. Feindliche Jagdmaschine im Anflug. So, Wir nehmen B ein. Gut, das läuft im Moment, das läuft. Feindkontakt bei Anton. Ei, so eine Hure Scheissdreck. Wir halten alle Ziele, halten die Linie. Der Feind erobert So. Berga. Quatsch das. So, aber wenn ich da ja schon so gemütlich dran bin, dann kann ich da ja auch mal schauen, da meine Kommentare, Wir oder? verlieren Cäsar. Bertha wurde überrannt. Nein, Kanal, so gut, da, Halloween Special, oder? So, Feindlicher also, Artilleriebeschuss in was Deckung. geht bei dir heute? Nicht viel, nicht viel. Und Jerry, hey, was geht? Viel Spaß, Dankeschön. Sucht jemand Spaß? Spaß. Oh, der Lutscher Robin Daniel, du kleiner Lutscher, du. Der Feind nimmt A ein. So, Cäsar ist verloren. gut, da, jetzt Offizier Jay Green wieder am Start, oder? Gut, wir rennen da durch und, ja, okay, ja, dann halt nicht, so. Gut, aber da, immerhin, den haben wir verwünscht, super. Der Feind nimmt A Nachladen. ein. Wir halten Bertha. So, tipptopp, das ist super. Für das, dass ich eigentlich nur ein Flugzeug fliegen sollte, läuft das Ganze ziemlich gut da. Aufklärungsflieger bereit. Das ist jetzt weniger gut gelaufen. Ich nehme es zurück. Ja, da. Also gut, wir benutzen jetzt da mal die Aufklärung, oder? So, also, meine Air Force-Brüder, sagen mir da mal, was da abgeht. Ah gut, ich kann das ja eh nicht benutzen, weil ich voll Idiot die Kamera auf der falschen Seite platziert habe. Aufklärung in der Luft. Super. Die Flieger nähern sich. Brandbombenangriff gestartet. Okay. Aufklärungsflug abgeschlossen. Oi. Ja, da brennt es ein bisschen, hä? Okay. So, dann lassen wir da mal eine Granate fliegen, oder? Wie sich das gehört. Okay, da ist niemand. Da aber. Ja, die haben wir nicht verwünscht. Da ist nicht so weit. Aber die da rein haben wir verwünscht. Da liegt keiner mehr auf dem Boden. Super, dann laden wir an und stürmen wieder los und sterben. Ja, das ist nicht so gut gelaufen. Verdammt. Oh, okay. Hauptquartier, wir sind jetzt in der Halbzeit. Also es geht nicht mehr lang, dann können wir da weitermachen. Hauptquartier. Captain Smoker. Ja, Captain Smoker ist auf Empfang, super. Hauptquartier, es geht nicht mehr lang, dann können wir weitermachen. Dann bin ich fertig mit der Übungsrunde, oder? Herrschaft! Denkt an eure Ausbildung! Macht uns stolz! Wir erobern Anton! Hauptquartier. Einen Schuss in den Kopf bekommen. Finde ich nicht toll. Ja, üben Sie weiter, üben Sie weiter. Ich übe. Ich kann mir Kopfschüsse entgehen, indem das Köpfchen nicht anhält. Der Feind hat Cäsar! Ihr beherrscht sie! Weiter! Anton eingenommen! Nein, ständig mit dem Nackenzang. Wir erobern Bertha! Fritz X-Bombe wird abgeworfen! Verdammt! Üben den Kopf hin und her schwenken. Jawohl, Köpfchen hin und her, jawohl. Wir erobern Bertha! Aber ich habe jetzt die ganze Zeit mit dem Kopf gewackelt und er hat mich gleich verwünscht. Hure Sieg. Feindlicher Bomber! Brandbomben! So. Feindlicher Artilleriebeschuss! In Deckung! Wir nehmen B Und ein! dort unten liegt noch einer am Boden, oder? Hure Hoden. Fritz X-Bombenmission ist gestartet! So. Okay. Wir nehmen C Na ein! gut, da habe ich glaube ich doch noch mal Glück gehabt und da hinter mir sind sie gespawnt, da habe ich dann Pech gehabt. Das kann auch passieren. So. Bertha wird abgeriegelt. Wir halten Caesar. Wir verlieren Caesar. Der Feind ist Seeeis. Nein! Aber das ist gut gelaufen mit der Blendgranate. Ah, verdammt, come on! Ja, okay, ich glaube, ich brauche da doch noch einiges an Übung. Jawohl. So ist das nämlich, kann so laufen, muss aber nicht. So, jetzt haben wir mal ein Kopfschüssel verteilt. Das ist auch wunderbar. Wunderbar, ja. Regeln Caesar ab. Wir verlieren Ziel Bertha. Feind am Boden! Feindlicher Bomber in der Luft, in Deckung. Ja, aber der ist jetzt voll durch die Lenkgranate gelaufen. Wieso hat man das nicht gelandet? Wir verlieren Ziel Bertha. Eieiei. Ha! Von hinten. Oh, von vorne. So, okay, Officer Green muss sich da ein bisschen mehr anstrengen, wenn er da etwas reissen will. Ja? Okay, also so läuft's nicht. Wir verlieren Ziel Bertha. Das ist blöd gelaufen. Der Feind nimmt B ein. Feindkontakt bei Bertha. Der Feind nimmt B ein. Ja, mit dem hätte ich können rechnen. So. Das war nicht so toll gewesen. Feindkontakt bei Bertha. Da habe ich einen coolen Schrei gehört. Der Feind erobert Bertha. Das ist scheiße gelaufen. Das auch. Da habe ich nichts gesehen. Also ich meine, da kann ein altdienter Air Force Pilot halt dann machen, oder? Wenn Scheiße läuft, läuft Scheiße. Alle Positionen in Feindeshand. Wir halten Caesar! Ja. Ja, das habe ich verdient, fürs auf den Boden höckeln. Das ist so. So, Triple Kill. Oh, und dann tot. Okay. Ja gut, das müssen wir noch ein bisschen üben da. Müssen wir alles noch ein bisschen üben. Anton wird abgeriegelt. Feindliche Bombe im Anflug. In Deckung. Der Feind nimmt C ein. Bertha wird abgeriegelt. So. Tipptopp, das läuft prima. Aufklärungsflieger wartet auf Befehle. Wir erobern Bertha. Wir erobern Bertha. Fritz X-Bombe bereit. So. Schön. Den haben wir auch verwünscht. Artillerie ist bereit. Wartet auf Koordinaten. Super. Gut, dann können wir da jetzt mal anfangen, das Zeug raushauen, oder? So nämlich. X-Bombe wird abgeworfen. Tam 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 ta ra ta tam ta ra ta tam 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 ta ra ta tam ta. Und dann noch da hin. Zielposition bestätigt. So. Aufklärungsmaschine bereit für Mission. Aufklärung sucht nach Ziel. Sehr gut. Aufklärungsflug abgeschlossen. Schön, schön. Ja, Mann, Sieg, so. Tipptopp, das hat gut. Dann kann man doch da mal anfangen, da so ein bisschen weiter suchen, ob man da jetzt noch irgendeinen Hinweis findet, wie das Ganze ausgebrochen ist. Mal schauen gehen, oder? Ja. Sonst müssen wir dann mal schauen, wie wir das weitermachen. So jetzt unter uns, ohne dass das Hauptquartier das gehört. Du, hallo, das kann passieren, oder? Dass man nichts findet, dann muss man das halt aufgeben, oder? Jawohl. Ja, dann nicht, das können Sie vergessen. Hey, haben Sie zugelost? Das war vertraulich gewesen. Ja, Sie haben Ihr Mikro wieder mal nicht stumm geschaltet, also. Das kann passieren. Jetzt automatisch gut. Doch, ich will mich wieder langweilen, also ja. Ist das so das Radio? Ach so, ja gut. Das bin ich immer dabei. Das ist auch irgendwie verständlich, aber ja. Trotzdem doof. So gut, gehen wir da weiter suchen. Ich mache die Hauptmission weiter, oder? Gehen wir schauen, ob wir jetzt Komm, den was Hinweis noch? finden. Das ist Training ja endlich mal seit langer Zeit erfolgreich abgeschlossen hat. Jawohl. Wären wir froh, wenn Sie irgendwo Informationen sammeln würden. Ja, natürlich, natürlich. Gehen wir doch, machen wir, tun wir. Jawohl, so ist das. Ja. So nicht anders, nämlich. Cool, das ist sogar wie ein Schiff, oder? Nein, es ist ein Bahnhof, sozusagen. Da, weißt du, Gustav Kanone. Ja. Ja, mit dem grossen Schiff. Stellung in Nein, den mit Händen von grosser Verbündeten. Kanone, Bruder. Ich meine, nein, mit der grossen Kanone, Brüder. So, nehmen wir wieder das da. Neue Stellung. Ich will da keinen Feind sehen. Gut, also ich gehe da mal durchsuchen. So, also, was haben wir denn da? Bilder. Die Fahne des Sieges. Jawohl. Kontakt! Der deutsche Sinden oder so. Glaube ich nicht, dass das irgendwelche Hinweise sind. Bei den Zügen! Scheiße, wir haben ihn verloren! Schauen wir da. Da habe ich eine Lampe gefunden. Ist das echt ein Hinweis? Er verblutet! Nein, suchen Sie ein paar Beknackte hier. Ich bin umgebracht worden. Ist das ein Hinweis? Die Stellung ist in feindlichen Händen. Vorrücken und Position einnehmen. Feindliche Aufklärungsflieger Ja, entdeckt. ich glaube, wir müssen sie nicht mehr auf solche Missionen schicken. Feindliche Aufklärungsflieger entdeckt. Denken Sie, könnte das noch möglich sein? Neue Stellung. Absolut. Sie dreht schon halb durch. Nein, wir brauchen Dokumente. Ich habe verkackt. Stellung in den Händen von Verbündeten. So. Ja was, und wird von hinten verschossen wieder von dem Hurengageli. Siech. Die Stellung ist in Feindeshand. So, Zahltag. Verdient hast du Neue es. Stellung. Ich will da keinen Feind sehen. So, verdient hast du es. Jawohl. Immer noch. Die Stellung ist in Feindeshand. Molotows bereit. So, am Kopfschüssli verteilen da. Ist da ein Gegner? Irgendwo? Vielleicht. Ah nein, das ist Verbündetes. So. Neue Stellung. Ich will da keinen Feind sehen. Ui. Da kommt plötzlich einer, ja, der. Hey, ui, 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 von hinten. Ja, okay. Die Ja. Stellung ist in feindlichen Händen. So ein Schnipper. Vorrücken und Position einnehmen. Ja. Aber irgendwelche Hinweise muss ich ja noch suchen. Hä? So, was haben wir denn da? Da habe ich einen Lageplan gefunden und das Tassli kaputt gemacht und ein paar Flaschen. So, also. Da hat es irgendeine Karte. Ich habe einen Hinweis gefunden. Ich habe Hinweis gefunden. Unglaublich. Hinweis. Und bin verschossen worden. Ich glaube, so lange hat er sich nicht dort im Haus aufgehalten. So. Neue Stellung. Ausrücken. Noch mal da runter. Vielleicht hat es da irgendwo einen Hinweis, oder? So. Feindliche Aufklärungsflieger entdeckt. Hey. Ja, das ist nicht so gut gelaufen. So. Okay. Gehen wir weiter. Feindlichen Flammenwerfer gesichtet. In Deckung. Feindlichen Ja, ich Flammenwerfer finde, so gesichtet. besser. In Ja, Deckung. natürlich, oder? Hinweis. So, also jetzt dort vorher ist auf dem Papier irgendetwas gestanden von wegen Affen. Jawohl. Stellung gesichert. Die Stellung Das ist in werden wohl Feindeshand. irgendwie Affen damit zu tun haben. Neue Stellung. Ausrücken. Vielleicht finden wir noch mehr, vielleicht. Nein, nein, da liegt auch kein Papier oder so rum. Ja, doof. Okay, gehen wir weiter suchen. Jawohl. Die Stellung ist in feindlichen Händen. Vorrücken und Position einnehmen. Okay, ich sehe niemanden. Ich meine, ich sehe niemanden. So. Die Stellung wird überrannt. Brauchen Verstärkung. Die Kirche! Gegner entdeckt! So. Achtung, Molotow. Feindliche Aufklärungsflieger entdeckt. Die Stellung ist in Feindeshand. Ja, mich hat er noch verwünscht. Super. Aha, nein, der andere ist Position auch der gerne. Stellung bestätigt. Ja, das klappt nicht so gut. Stellung in den Händen von Verbündeten. Die Stellung wird überrannt. Brauchen Verstärkung. Feindliche Aufklärungsflieger entdeckt. Aufflieger. Stellung wird Aufklärungsflieger. überrannt. Brauchen Verstärkung. Aufklärung in der Luft. Die Stellung ist in Feindeshand. Ah, du Nuttenkind. Du hure Wichser, du. Werfe Granate! Scheiße. Stellung Ja, abgeriegelt. ich glaube, das sind wieder nicht die Position Informationen, der gewesen, Stellung die wir bestätigt. brauchen. Nein. Ja, nein, sind's nicht. Okay, ja Unser Angriff gut. ist gescheitert. Zurück zur Hauptverteidigungslinie. Dann würde ich sagen, machen wir noch eine Mission und wenn wir es dann nicht herausfinden, dann gibt's halt die hure Epidemie. Ich gebe auf, ist mir egal. Ja, dann haben wir sowieso keine andere Wahl, weil Ja, was will man dann machen? Kann wenn man sie nicht nicht ändern. schaffen, dann gibt's keinen Stopp, oder? Das ist Ganz die letzte genau. Möglichkeit. Ganz genau, so ist das. Dann gibt's keinen Stopp. Einfach nicht. Gibt's Wir haben nicht. sie ja jetzt nicht auf all die Vorbereitungsmissionen geschickt, nur zum. Nein. Oder? Eben, Ja, nein. das hängt da innen. Es hängt an mir. So ist das. Nur an mir. Ich meine, wollt ihr die totale Zerstörung, oder? So, gehen wir da raus und dann suchen wir unsere neue Mission da. Stüchtig gsi, der Soldat, he. Gibt's noch ganz viele Gefechtserinnerungen? Ja, mal. Ist super. Genial. Aber vielleicht schaue ich auch einfach an den falschen Ort, oder? Vielleicht muss da dann irgendwann noch mal jemand anderes schauen gehen. Das kann man nicht so genau wissen, oder? Ja, eben nach dieser Mission war es das, oder? Die Epidemie übernimmt den Lauf und Ja, das ist so, das ist so. sehen wir, wie es weitergeht, oder? Ob es noch Einheiten hat, die können losgeschickt werden. Absolut, ganz genau. Jetzt spinnt's da aber irgendwie um. Ich suche noch mal eine. So. Hä? Ich glaube, es ist langsam am Abstürzen. Also, hallo? Ich glaube, ich drücke immer im falschen Moment weg. Suche erweitern, oder? Ja, jetzt geht's los. So, jetzt kommen wir endlich in eine Erinnerung rein. Oh, eine Schneeerinnerung, okay. Da hat's auch ein Haus, das kann man durchsuchen. Vielleicht finden wir da die Hinweise, die Lösung. Also das Einzige, was wir bis jetzt herausgefunden haben, ist, dass irgendetwas mit Affen zu tun hat. Das ist dort auf dem Papier gestanden. Ja, aber Menschen sind ja irgendwie auch Affen gewesen, also. Ja, das ist so, das ist so. Stellung. So, gut, also ich gehe Position mal der das Stellung Haus bestätigt. durchsuchen. Der Feind erleidet schwere Verluste. Durchbrechen. Das ist Stellung uns wird sowieso überrannt. klar Braucht gewesen, dass Verstärkung. Hey, okay, das ist der falsche Weg gewesen. So, Die Stellung wird überrannt. Braucht Verstärkung. gut, Die nach Stellung wird oben überrannt. schauen. Braucht Verstärkung. Der Feind hält die Stellung. So, hat's da irgendetwas? Bücher. Ja, das brauche ich nicht. Ich brauche keine Bücher. Ich brauche ein Papier, wo irgendetwas Position der Stellung draufsteht, oder? Wo uns weiterhilft, oder? Aufklärung in der Luft. Hure Der Feind Seich. hält die Stellung. Seht ihr, da haben wir wieder so das Bild von einem Wir halten das Aff nicht mit durch. ganz viel Fantasie. Die Stellung Und wird überrannt. Braucht Verstärkung. da liegt ein Papier rum. Da, Die Stellung ist in Debar... Feindeshand. Barquement, oder? Debarquement. Das heisst, das heisst, Die Stellung ist in Sie Feindeshand. kommen sie kommen. Oh, voll. Affen, die kommen. Oh, ich verstehe. Ich versteh's. Ich habe die Lösung gefunden von dem Ganzen. Ich habe sie gefunden. Da hat ein Aff doch einmal jemand vergewaltigt und der Bursch, der arme Bursch, der da von dem bösen Aff vergewaltigt worden ist, Der hat dann da die Krankheit ausgelöst. Und um die Krankheit zu stoppen, muss man den Vergewaltiger vergewaltigen. Hast du checkt ihr das? Macht das Sinn, oder? Hauptquartier. Ich habe die Lösung gefunden. Hauptquartier. Die Stellung Wir haben sie gefunden, wir haben die Lösung. Hauptquartier. Irgendwie. Stellung eingenommen. Verteidigt Das sie. ist es, die Lösung von dem Ganzen. Die Epidemie hat angefangen, weil ein armer kleiner Bursch von einem Affen vergewaltigt worden ist. Feindlicher Flammenwerfer Muss man den pädophile Drecksaff da go wegficken. Jawohl. Der Feind hält die Stellung. Jetzt müssen wir nur noch herausfinden, welcher Schimpans das war. Die Stellung wird überrannt. Brauchen Verstärkung. Die Stellung wird überrannt. Genau den müssen wir dann wegbümseln. Ja. Die Stellung wird Und ich sage Schimpans, weil wir wissen ja alle, dass Schimpansen auch Frösche vergewaltigen, also wird wohl der das gewesen sein. So ist das. Und AIDS verbreitet. Jawohl, ganz genau, so Die ist Stellung das. ist in Feindeshand. Das sind böse, verseuchte Viecher. Die wollen nur Schlechtes für die Welt. Darum muss man sie auslöschen. Feindliche Aufklärungsmaschine in der Luft. Oh nö, einfach nicht zu nah dran. Achso, ja gut, das könnte auch eine Lösung sein, okay. Die Stellung wird überrannt. Braucht Verstärkung. Ja eh, wieso ist AIDS auf den Mensch über? Das ist Stellung gesichert. DNA-Bestandteil von Schimpansen auf den Mensch. Ganz genau, weil die bösen Schimpansen Menschen vergewaltigen. So ist das nämlich. Darum müssen wir jetzt Initiativen gründen vom Militär aus. Die Anti-Schimpansen-Bewegung. Die gehen in den Dschungel und bumsen Schimpansen, bis der gefunden worden ist, der das alles ausgelöst hat. Also der Alpha-Infizierte mit dem Alpha-AIDS. Und dann, wenn der... Nein, weißt du, wenn der dann gefickt wird, dann wird das Ganze dann so, weißt du, wie bei den Vampiren wird das Ganze dann gelöst. Dann sterben Ja, aber alle. Planet der Affen ist wegen dem ausgelöst worden, weil sie gesucht haben, welcher Mensch Brecht ihnen das Rückgrat. das jetzt so sich austreibt und der Mensch dann eben das Gefühl hat, der muss jetzt die Schimpansen ausrotten, um den Virus auszurotten. Ja gut, nein, ich will nicht Schimpansen ausrotten, das schon nicht. Es gibt ja auch herzige Schimpansen. Aber die Verseuchten, die müssen wir ausrotten. Ja, die Menschen also Die auch. Stellung ist in Ja, Feindeshand. die natürlich. Alle, die verseucht sind. Alle. Alle ausrotten. Dann ist Planet AIDS 0 ja, positiv. Negativ. Nein, negativ wäre, wenn es eben noch etwas drauf. Nein, stimmt. Nein, stimmt. Hauptquartier. Bitte nicht so viel rauchen. Darf ich gerade auch nicht. Position der Stellung bestätigt. Ey, mein Checkpoint, ihr Wichsers. Der Feind hält die Stellung. Au! Er hat mich noch abgefackelt. Arschloch. Ist auch einer von diesen Huren AIDS-Infizierten da gewesen. Also, nennen wir es APES. Weil es kommt von Affe, ist eine Mischung zwischen Herpes und AIDS. Und darum Stellung ist in APES. unseren Händen. Wir Ja, brechen aber das ihnen wäre das auf Englisch Rückgrat. auch nur Mehrzahl. Die Aufklärung sucht nach Zielen. Ist egal. Der Feind hält die Stellung. APES. Stellung Ja, gesichert. Apes. Gell, APES muss ausgelöscht werden. Benzinbombe Apes bereit. wäre anders Die geschrieben. Stellung Ja, voll, wird voll. überrannt. Brauchen Verstärkung. Die Stellung ist in Feindeshand. APES schreibt man Der mit Feind AI. hält die Stellung. Neue Stellung. Ausrücken. Ei. Stellung eingenommen. Verteidigt sie. So. Okay. Aber dann mit Abstand. S, A, S. APES. Die Stellung ist in Feindeshand. Die Stellung ist in Feindeshand. Die Stellung ist in Feindeshand. Das sehe ich anders. Die Stellung ist in Feindeshand. Hoppla. Okay, super. Die Stellung ist in Holy. Feindeshand. Okay, wir gehen woanders hin. Die Stellung ist in Feindeshand. Ja, das ist der falsche Ort gewesen. Ja, also da muss ich mich mehr anstrengen. Also, nächstes Mal schauen wir, also, schickst mich nächstes Mal gefälligst einfach nur noch auf Pilotenmission. Ich bin Pilot, kein Soldat. Jetzt geht's mir auf den Sack, jetzt gehe ich aber selber da rein. Also, ja, sehen Sie da, das passiert dann, also jetzt, so, jetzt haben wir da nur noch durchladen und jetzt hängt der hure Scheissdreck da, aber so, haben wir durchgeladen und wir gehen selber rein. So, hoppla, hoppla, ich habe gerade realisiert, dass ich da gar nicht rein kann, dass das Ganze ja nur eine Simulation an einem Bildschirm ist. Also ich probiere mich da mal wieder ein bisschen zu beruhigen und einfach die Simulation weitermachen auf dem Bildschirm. Ja. Die letzte Mission ist wirklich abhängig von der letzten von der Menschheit. Jawohl. Die Stellung wird Wenn überrannt. sie die Brauchen aufgeben, Verstärkung. dann können wir alle aufgeben. Niemand gibt auf. Gar niemand. Aufgeben gibt's nicht. Das Wort kennen wir Die Stellung nicht. ist in Feindeshand. Super, super. Stellung eingenommen. Verteidigt sie. Feindlicher Wo ist denn die Flammenwerfer auf dem Stellung? Schlachtfeld. Die Stellung wird überrannt. Brauchen Verstärkung. Die Stellung wird überrannt. Wir Brauchen werden Verstärkung. erfolgreiche Die Mission Stellung zum ist in Schluss. Feindeshand. Die Stellung wird Jawohl. überrannt. Brauchen Verstärkung. Die Stellung wird überrannt. Brauchen Verstärkung. Das ist jetzt nicht so gut gelaufen. So, aber jetzt sehe ich dort wenigstens eine Anzeige, wo das hure Hauptquartier ist. Der Feind hält die Stellung. Ja, was sind da schon Stellung böse? eingenommen. Verteidigt sie. Nein, das Hauptquartier von der Mission, oder? Ah, cool. Ja, nein, wir bringen doch die Epidemie nicht aus der Erinnerung zu Die Stellung euch. wird überrannt. Brauchen Verstärkung. Ja, wissen Sie, Die Stellung ist in Feindeshand. eingesperrt. Jawohl, Benzinbombe bereit. Ich bin da gerade von einer Horde Zombies überfallen worden. Das kann passieren. Ist nicht so toll, aber ist das unsere Stellung? Achso, da ist Stellung die Stellung. gesichert. Ja, verstehe, verstanden. Der Feind hält die Oh, Stellung. so, ups. Ja gut, das ist jetzt ein bisschen blöder gelaufen, aber Die Stellung wird überrannt. Brauchen Verstärkung. Stellung abgeriegelt. Ja, das Der ist Feind blöd hält die gelaufen Stellung. wieder. Super. Ja, ich komme Die auch da Stellung ist durch in mit. Feindeshand. Das ist eine gute Idee. Stürme! Der Feind hält die Stellung. Die Stellung ist in Feindeshand. Lüge. Stellung abgeriegelt. Improvisierte Sprengladung bereit. Der Feind hält Verdammt. die Stellung. Sieg! Wir Sieg! haben gewonnen. Mission geschafft! Sieg! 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 Informationen, das wird super. Ich glaube, Super! wir können kämpfen. Genial! Wir können die Menschheit retten. Ist doch eine gute Idee gewesen, Air Force Offizier Jay Green für das zu engagieren. Ja, der So. einzige Beste, oder? Hauptquartier. Erfolgreiche Mission gsi. Meld mich ab. Offizier Jay Green. Super. Helikopter ist bald da. Super. Dankeschön.